Hallo Kinder, ich warte und warte und warte. Ich warte auf die Ponykutsche. Ich höre sie schon, aber sie kommt nicht. Sie soll mich zur Musikschule fahren. Manno, keine Musikschule. Immer alleine Musik machen. Wann geht es denn wieder los? Ich muss doch wieder singen, üben. Meine Stimme ist schon ganz kratzig. Hopp, meine Güte. Hopp, hopp, fährt kein Laufgeil, hopp. Überstrebe, überstrebe, aber bricht er nicht. Oh, schrecklich. Ich muss wieder in die Musikschule. So dringend. Ich möchte schön mit anderen singen. Aber das wird schon wieder. Ich freue mich auf euch. Ja, und so lange singt ihr mit Mama und Papa. Und weitermachen. Tschüss. Tschüss.